Oh, was? Nimmst du auf? Ja, hallo zusammen. Wir gamen hier Hunger Games, Minecraft. Es fängt schon an! Serverbeschreibung, Server-ID findet ihr in der Beschreibung. Und, Ich habe ein Enderauge und eine Lederhose oder so. Ja. Und wie ihr gehört, ich bin mit Metal P im Team. Matt, ich Hey, wo bin, bist du? Ich bin hinter dir. Ah, okay. Wir gehen da auf das Brücke schiessen. Also, ich ha ziemlich Rüstung. Und eine Holzspitzhacke. Ich will hier nicht runterfallen. Ich gehe nicht. Warte schnell, ich Hey, muss da mich noch jetzt anlegen. Druckplatte, ich kann nicht gerne drucken. Ja. Warte schnell, ich lege mich schnell noch an. Ah, so. Ich Was bin hast du, goldige Hose? Ja, Ja, nur voll. eine Lederschlampe. Lederschlampe. Ich bin verloren. Ich gehe da mal rauf, gell? Ja, ich bin genau in dir drin. Ah, schön. Scheiße, jetzt bin ich runtergefallen, Mann. Oh, da auf der Brücke ist eine Kiste. Wie kommt man dort? Oh, ich ha Kiste. Oh! Hast du mir ein Schwert? Oh! Ich habe im Fall noch ein Enderauge. Ich habe ein Kettenhemdli. Matti, ich habe dir ein Lederzeug. Äpfel, Schwert habe ich. Warte, Hast du mir hier. ein Du bekommst Lederbrustpanzer? das. Ja, das bekommst. So, ich bin voll ausgerüstet. Ich Ich habe noch einen Bogen noch. Aber keine Pfeile. Dort oben Das hat's Schwert habe ich auch. Zeugs. Oh. Da ist einer. Aber der hat uns Fleisch geschenkt. Ja, das ist lieblich hier. Ja, sie gesagt. Aber gang nicht killen. Gell, Vielleicht Mann? hat er etwas. Hast du Er ein schenkt Schwert? mir noch Pfeile. Was will Ja, der, killen Mann? trotzdem. Wir sind steinhart. Gell? Wir wollen hier keine Fanpost. So, Hat er Zeug gehabt? Nein. Aber er hat mir Pfeile geschenkt, du siehst. Ich habe jetzt drei Pfeile noch. Er hat noch Fleisch geschenkt. Wir sind vielleicht ein bisschen undankbar, aber ja, so Wir macht's sind dann halt auch, einfach fertig Krieger. So macht's dann auch nicht Spass irgendwie. Matti, da oben, ich geh jetzt mal da Jump'n'Run. Schau, dass niemand kommt. Der da links ist ein Name. Ja, warte, ich hole mir hier noch die Kiste. Nein! Fuck, man. Ist runtergefallen. Ja. Hey, da kommt, glaub ich, irgendwie fliegt der. Der ist auf den Bäumen, Alter. Ja, Der der ist kommt schon viel nicht. näher. Sieh, Wo? Da links, da, wo ich her schaue. Nein, der ist auf dem Haus, Mann. In einem Haus. Ja. Nein, Mann! Fuck, ich sterbe jetzt. Oh, da kommt einer am Boden. Wo? Ah, der. Der hat kein Schwert, glaub ich. Ja, doch gleich. Hinterher. Komm, Ja. kommt schon, gell? Ich habe noch mehr Spitzhacke, aber die schadet, glaub ich, so mehr als Tank. Killen! Ich lade das mal nicht mehr ab. Letztes Mal, hey, habe ich ihn darum gekillt. Ja, in der letzten Hey, der Runde hat Finger er ist mich noch mal einer. Ja, ich weiss. Wow! Oh, what Hey, the das sind hell? auch Team. Aua. Vielleicht. Wow! Wow! Bist du angegriffen? Ja, aber Aha. ich stehe in die Flucht. Achtung, er kommt zu dir. Ich kann nur noch. Er kommt zu dir! Ja. Alter! Alter Mann. Ich habe einen gekillt! Ja, Ich habe schön. einen gekillt, der sicher hat verdammt viel zu fressen gehabt. Ja, ich weiss, der andere hat auch hure viel zu fressen gehabt. Oh, Hey, du hast mich abgeschossen, du Arschloch! Sorry. Hey, der Sieg bewegt sich nicht mehr. Ja, Mann. Wir Ja, sind Mann. Kings. Ja! Ja! Also shit, was habe ich jetzt? Also, ich habe so viel zu fooden, Mann. Alter, wir müssen irgendwo in ein Versteck und dann uns. Ich habe auch verdammt viel zu fressen. Ja, Ich habe nur Fressen bekommen, Mann. Ja, ich gehe. Der Sieg hat bratenen Fisch oder so. Oder Ja, Fisch, Rüebli, Herdöpfel, Braten und Der Sieg hat auch nur zu fressen gehabt. Wow, Er ist geil, nicht. Mann. Also ich beschütze dich. Du Weißt sneaken. du, ich habe sechs Pfeile, du hast einen Pfeilenbogen, gell? Ja, ich habe keine Pfeile mehr. Gib sie mir. Merci. Ich habe ein Enderauge. Ich habe sonst noch einen Helm hier. Oh ja, einen Helm brauche ich noch. Hey, was soll ich anlegen? Soll ich Lederschuhe oder da Kettenhemdli-Schuhe? Kettenhemdli-Schuhe. Okay. Und einen Lederhelm habe ich. Also, wenn du noch Schuhe brauchst, ich habe noch. Nein, ich habe Schuhe, glaube Hey, aber ich laufe einfach mit meiner Spitzhacke durch die Gegend, ich. Ja, das ist Mann. schon gut. Hat etwas. Was, du hast Goldrüstung, Alter, Mann. Hey, vielleicht, hier geht's auf ein Haus. Vielleicht ist das. Hat es noch eine Kiste oder so. Ja, schau mal. Ja, da hat's eine Kiste. Hey, da hat's Lederhosen, Goldschuhe Ja, und leg noch an, zu leg alles fressen an. hat's drin. Brauche ich alles nicht. Ich gehe da mal in die Kille. Da war ja schon einer drin gewesen. Hey, wo bist du? Auf der Ah, dort Kille. in der Kille. Ja, Nein, ich habe aber meine das ist neu. Spitzhacke weggeschossen. Gut, ich habe sie wieder. Jetzt bin ich im Haus nebendran, aber das ist. Wo Oh, bist da du? ist eine Kiste. Ah, Bist du beim Schmied? Da bin ich. Ah, da bist du. Schlag mich nicht, gell? Jetzt bin Ja, ich beim du hast Schmied. mich abgeschossen mit Oh, beim Schmied war noch niemand gewesen. Zwei Äpfel und ein Fleisch oder so etwas. Also, ich Ich würde sagen. sagen. Kiste raus. Hey, ich muss fressen, Mann. Ich hab's voll vergessen. Ja, friss. Ich versterbe fast. Hey, kann ich rohes Fleisch fressen? Ja, ich Hey, will noch warum nicht. tust du mich nicht generieren? Sonst gebe ich dir sonst noch Zeug, wenn du nichts anderes mehr hast. Weil dann Ja, kannst roher du. Fisch. Eben, wenn du nichts anderes mehr hast, dann Was kann ich ist dir. da das gelbe Kekszeugs? Das ist auch ein Herdöpfel. Ah, cool. Das habe ich noch nie gehabt. Ja. Ey, wo Oh, bist da du ist denn? einer! Da ist einer! Schieß noch mit dem Pfeilenbogen ab! Ich schlag ab, ich schlag ab, ich schlag ab, ich schlag ab, ich schlag ab! Ganz ruhig! Bam! Los, hinterher! Ich schlag ab! Wo ist er? Wow. Wo ist er? Wo bist Ur Arschloch, komm da her! du? Wo ist er? Bei uns sicher so hinterhältig. Ich kann beim Schmied reinschauen. Ah, ich bin neben dir gesächtet. Fuck, wo ist der Wichser her? Da oben auf dem Turm ist einer. Hoffentlich hat er keinen Pfeilenbogen. Da oben auf dem Turm. Da, er ist da oben auf dem Turm. Ey, Aber ich hab ganz keine keine Pfeile mehr. Leiter hoch. Ja. Oh. Der hat mehr Schaden als mir. Ja, ich habe ihn gehittet. Schon wieder gehittet. Er hittet mich nicht. Ja, ich habe ihn! Oh, Eisenhose, der hat Eisenhose. Eisenhose. Zwei, hier. Du hast Eisenhose Ja, genommen. hier, Ich hier, will hier. Eisenhose genommen. Du brauchst noch irgendetwas an Ausrüstung. Hey, du hast diese Hose genommen, du hast sie weg, zu wenig weit weggeschossen. Hier. Hey, ich habe dir noch ein Holzschwert. Ah fuck, ich nehme es immer wieder auf. Hä? Ja, Hier, Eisenhose. Das Schwert hast du jetzt aber. Ja. Wenn du Essen brauchst, ja hure viel. Ich habe noch so Packed Potatoes. Also, Ja, das ist gut, ich gebe unten und viel. zwei Äpfel, ein Rüebli und so Scheissdreck. Das langt. Ja, Mann. Ja, Mann. Warte, ich schau jetzt mal. Ich schau jetzt mal, wie viel das noch sind. Hey, Matti, nur noch mehr zwei. Geil. Soll Also, ich umbringen oder du mehr? Nein. Warte, oben hat es eine Kiste. Wir tun jetzt alles rein, außer das Holzschwert. Und dann schlägeln wir gegeneinander. Dann schlägeln wir gegeneinander. Fair Geil. fight. Das sind wir, nur noch mehr zwei, also. Ja. Alles rein, außer das Holzschwert. Ich vertraue dir jetzt. Meine Zuschauer sehen, dass ich alles rein tue, außer das Holzschwert. Rüstung auch abziehen. Oh ja. Hey, aber vielleicht hat gar nicht alles Platz, Alter. Oh ja. Warte, ich schieße den Rest daher. Ich tue noch etwas rein. Den Rest schiesse ich da runter. Es wird nichts anderes gebraucht außer das Holzschwert. Gut. Nein, scheisse, warte schnell. Schiess daher, wo nichts hergeschossen. Ja, ich bin ja dran, ich muss zuerst noch unter in die Liste tun, oder warte schnell. So. Nein, ich lese es gegen wieder auf, scheisse, Mann! Geh Ich weiter muss weg. schneller sein! Zum Spawn. Wir gehen zum Spawn. Warte schnell, gehen. wie kann man Sachen wegschiessen? Mit T habe ich's. Ah, mit Q ist es bei mir. Das weiß ich natürlich nicht. Hast du ein Holzschwert? Hey, ich komme hier nicht mehr ab, Alter. Ah, jetzt geht's. Ich hab jetzt noch schnell. Hey Matti, hast du genug Hunger? Hast du aufgefüllt? Ja. Gut, weil ich habe da noch Melone in der Hand. Schiessen weg. Ja, habe ich. Hier. Also warte, wo? Hier. Ready to the fight! Achtung! Fertig, los! Abhauen, nein! Mann! Ja Mann, ich hab gewonnen! Die Reaktionen, die ich habe. Yes man, das nenne ich mal ein gelungenes Battle. Ja! Wenn euch es hat gefallen, abonniert mich. Hey, Er hat noch keinen Kanal. Tut das Video bewerten. Hey, ich hab Tut- verzaubert das Buch. Ja, ich weiß. Tut mich auf Facebook liken. Hey, auf Macht alles. YouTube, Minecraft auf YouTube heisst es in diesem Buch. Ja. Und. Kann man da reinschreiben? Ich weiß nicht. Und. Ich würde sagen, ich wünsche euch noch einen schönen Tag. Tschüss zusammen. Tschüss.